So, mol hab ich irgendwo en Vogel gehabt, hä? Im Vogelbaum können nur große Vögel leben. Ach so, na gut. So, guck mol. Es brunzt wie nochmol was. Der Shing Hong, den kenn ich net. Keine Sau kennt jemand, der Hong heißt. So, mein Kalle, wie schaut's denn aus? Draußen is ja gutes Wetter, gell? Seht das? Der Willi is aa draußen. So, bin ich blöd, hä? Was steht denn da drin? Wo stehen da die Blemme, hä? Wow. Hätt ich gemeint, sie hat's zerschlagen. Mein Gott, die Katsche, die kreicht grad do dahin, gell? Das arme Viech. Keine Sau kümmert sich drum. Was kommt, der Sozialarbeiter? Was soll das sein? Ein UFO, schön. Der Edgardo. Ja, pass auf, wenn er kommt, kann er direkt ins Bett wandern. Der is schon wieder bedient. Ja, schön, wie's tropft. Jetzt gefällt mir die ganze Sache schon besser, gell? Wenn's Wetter ein bissel mitspielt. Oh, ich hör ihn schon. Da is er wieder. Der Großmeister. Der Karl persönlich. Und er tut meditieren. Recht hat er. Und ich wollt eigentlich versuchen, dass ich den Karl wieder wiederbeleben kann. Das soll ja möglich sein. Ja, da schaut er. Oh. Er kotzt die Küche voll. Limettenkuchen. Qualität schlecht. Was? Die Carla? Ich mein, die kann doch kochen, oder? Level 8. Robertus. Ja, jetzt essen wir einen Gemüseburger. Vielleicht ist der besser. Ah, da ist sie und tropfnass. So, mal schön, im Schlafanzug. So rennt die draußen im Garten rum. Ja, ich tät mal sagen, der Gemüseburger ist besser, ha? Und jetzt kommt die Uschi. Chatten, was? Chatten um 5 in der Früh. Du schaust dort frühstücken, ha? Mein Gott. Ugh, Blarka. Oh. Jetzt müssen mer jemand um die Katz kümmern, gell? Oh. An Lycan trainieren. Gewinne Sam als Freund. Nein. Köder für Elritze herausfinden. Warum? Wer muss? Er, gell? Ach so, er geht aa mal wieder arbeiten. Mikey, Essen gibt's. Runner geh. Yurga. Kawivu. Sparring mit jemandem. Ja, das könne mer mache, gell? Wo is der Koal? Kurz mal unterhalten, gell? Weil er schon da is. Angst haben. Vor was? Ja, wart mal, Uschi. Ghostwriter. Nein, Aktensortiererin. Ja, wart mal. Die kann ja, scheiße. Jetzt wollt ich sagen, sie kann da eigentlich e bissel zusammenrechnen, gell? Sag mal, es is so neblig schön. Koal, wie schaut denn aus? Nein, ich wollt doch begrüßen, oder? Bleib mal da. Begrüß deinen Buam. Siba? Stumsa. Stoba? Warp. Double. Weg das. Sparring. Ja, so mit die Seniorin. Die spennt den ganzen Tag. Moment. Arbeiten. Und zwar e bissel zusammenrechnen. Das schaut doch furchtbar aus. Der Mikey haut seinen Vater zusammen, gell? 3 Stunden in der Diskothek. Nein. Keine Lust auf Partytime, gell? Leute, nächstes Mal. Und da los, schön. Der Nebel des Grauens. Schaut unten auch so aus, ha? Respekt. Geil. Und der Koal hat gewonnen. Oh, der Edgardo, gib den auch noch. So, mir bleiben Schleichte. Die Blair. Was kann denn die da, ha? Essen, oder? Ich mein, als Schwangere tut man dauernd essen, oder? Der Bengel, wo wollt denn der, ha? Die Post nemmen, wo schon wieder? Die Multikulti-Pflanze, gell? Die geht net außer. Das Mistding. Vampirauge. Ovalschliff. Alle schleifen. Weg das. Die könne mer dann wieder verscherbeln. Hey, schön. Nach dem Nebel kommt die Sonne. Sehr gut. Ja, was is denn das so schön? Ein Orchkastel. Net ganz, gell? Holla, fangen mer das Ding ein. Au! Na gut. Das war die Rache des Orchkastel, gell? Dornenspiel. Ja, wart einmal. Scheiße. Mein Bücherregal is ja fort. Mikey, Bericht erstatten. Scheiße, Mann. Ich brauch ein Bücherregal. Wohnzimmer. Und zwar brauch ich da ein Regal. Wo sind denn die? Ja, wart einmal, die sind da. Ein Laubenregal. Was is das? Das Ding da. Oh Gott, schon wieder Baum. Ein bodenständiges Regal. Wobei, geht eigentlich, oder? Das andere Bücherregal. Spaß 5, Umgebung 6. Ja, wart einmal, das nehmen wir. Hell, oder? Und zwar steht das da her, gell? Da war ja eh mal was. Weg das. Dann schaut das wieder ein bissel voller aus. Und zwar lesen wir. Endstation Harthausen, jawohl. Nein, ich sollte lesen. Lesen, nicht klauen. Lahme Lamas. Ah, das is schon fertig. So, Mikey, wie schaut das mit Umziehen, ha? Gebissen und stinken tut's. Ah, da is, oder? Steht die Morgana. Morgana, so, mit Mikey, wo rennt du hin? Die da vorne. Aber hallo, was ist da los? Die Vivienne. Kanubi. Die Pummeler andersrum, gell? Die sind noch da. Jonah. Jonah Chush. Tom. Tonkala. Und dann hab ich wieder Berufserfahrung und 500 Simoleons verdient. Awa Tamu. Iba Aknaka. Geschenke kriege. Geil. Nu her damit. Her mit Jolina, oh. Der McRae, ui. Ein Adliger. Moment, bin wichtig. Ja, Morgana, halt mal mei. Tanzen, nein. Der Mike is doch aus dem Hotel raus, oder? Der is kee Partylöwe mehr. Was, Autogramm? Na gut, meine Fans halt. Hört das? Wartet, Ladies, das schaut besser aus. Ja, wie schaut denn aus? Soll ich da was vorsingen? Ach so, pass auf, ein Fanfoto. Hört das? Ja, so ein bisschen Ding sei schön. Die Honey-Katze. Oh Gott, Mikey, hör auf. Der bringt alle um. Wobei, da war das Krankenhaus, gell? Da hätten sie es nicht weit. Oh, schau mal, die Bäume. Die verlieren langsam die Blättel. Geil.